Scheiße Oh Och man, das wird gerade angefangen Spaß zu machen, aber nur muss ich sterben Oh, schlubber dran Oh Sieht, ich bin Gordon Freeman, ich lieg tot auf dem Boden Ist das nicht toll? Wegen diesen einen Arsch darf ich jetzt das Spiel laden Na super Hallo, du hättest sterben müssen Hier ist ein Medikit Danke, geht mal alle aus dem Weg, ich muss hoch, danke Scheiße Au Au, au, au Tue ich doch schon, Mensch Mann Ich bin fast am verrecken hier Was, hier kann man durch? Scheiße, hier wandern Ich kann cheaten Bin hier auch durch Aber hier hätte man auch hier runter müssen Aua Okay, komm rüber Ja, geht schon mal vor, ich bin tot Das geht ja gut los Wo bin ich? Ach hier Boom Ich hab zu viel auf jeden Fall, dass es keinen Sinn mehr gab Diesmal mache ich es noch stylischer Und Ups Hier ist nix Hier zu klein Okay, komm rüber Habe ich das gekillt Oh, ein bisschen Muni Wo kommt der denn jetzt her? Oh, er hat Leben fallen lassen Hier ist ein Medikit Ach, das ist aber nett von dir Kommt ihr? Wieder hoch So Wir wollen hier links Nichts au Mäh, mäh Magge, was macht ihr kaputt? Weitere Granaten Für meine SMG Ach man, die Mauern Alter Schwede Ohne war ein Und immer schön speichern Nicht vergessen Weil das haben wir ja schon mal auf Gehabt Das Wow Was war auf? Ah Au Hier ist ein Medikit Wir haben noch die Tier Thank you Okay Scheißviecher Scheißviecher Hattet ihr Ja, das macht ja nichts aus Hier, flieg dich zusammen Das musst du gerade sagen Der schlägt auf ihn ein Und der geht einfach Sehen ruhig auf mich zu Ja, hier Normalerweise müssen die das aufnehmen Ha, es klappt Die haben nämlich Eine spezielle Angewohnheit Um Medipacks aufzunehmen Das können die ja normalen auch Wenn sie verletzt Dann so ein paar Spiel Scheiße Was gerechnet jetzt? Ach, drunter sind mir zu viel los Wahrscheinlich Mist Ach, hat auch geklappt Wieso Was sieht das immer nur mir Ja, Maul Scheiß, Ruggelne Da wollte ich noch nicht hin Ich wollte da noch nicht hin Ich wollte da noch nicht hin Ich wollte da hin Mann, ich wollte da hin Ach Mann Geh mal hier durch Oh, ja, hier Ich geb dir den Ich geb euch den Wim Wim Genau Das wollte ich gerade sagen Sorry, Doc Geh mir aus dem Weg, Mann Du Sack So Scheiße Nicht nachgeladen So Ja Da Nehmen wir das erstmal Ich muss die Miene werfen Was? Über mir? Hinter mir? Drüben? Denkst du da? Wo? Ich kann schon sagen, wo... Jetzt mal ehrlich, ich spiele gleich das Spiel ohne Rebellen durch. Das ist mir jetzt scheißegal, ob ich jetzt... Bleibt hier stehen. Ihr nervt nur. Ihr stört mir. Das ist so nervig, dass immer bleiben sie einen hängen. Nichts nützige Erdwässer. Die stehen an dem Weg rum. Schießen einen in den Rücken. Was können die? Nix. Auch ein Lamm da versteckt oder was? Und wieder kriegen wir keine schiefen, nur weil wir das hier nehmen. Uuuuhh. Das hat jetzt Aura. So sterben sie einfach nur so... Uuuuuhh. Ich glaube, das war's, ne? Ja, das war's. Munition. Die haben unsere Ads abgeknallt, ey. Die haben die Ads erledigt. Die Ärzte sind tot. Schalalalala. Ja, egal. Ich denke mal, wir müssen den Hebel herdrücken. Hier runter. Wie ein Pirat. Das war jetzt ein Selbstmord. Ich schieße dir noch in den Kopf, wenn du vor mir stehst, Mann. Gehen wir jetzt mal, was wir da unten brauchen. Los! Rein da. Aber noch mehr Supplies. Alter, was war das? Ich will da gerne da hinten hin. Ich will da gerne da hinten hin. Da müsste ich doch eigentlich prinzipiell noch hinkommen, oder? Ach, ich hoffe mal. Ja, super. Die... Die... Die haben... ...ne Granada hat den selbst verknallt. Das ist auch unglaublich. Das Spiel ist buckig. Ne. Das Spiel ist tot. So macht's keinen Spaß mehr. Da ist noch niemand. Ah, heiß. Ich auch. Leute, könnt ihr erst mal sagen. King. Scheiße. Nö, da geh ich nicht, danke. Das ist heiß. Auf Ballet hier, Alter. Sssss. Sss. So, Leute, lass ich stehen. Lade nach. Untertitelung des ZDF für funk, 2017